Die eigenen persönlichen Finanzen werden gerne vernachlässigt. Viele Leute leben von Monat zu Monat. Geld, das verdient wird, wird genauso schnell ausgegeben. Das sei jedem gegönnt, aber wie bezahlst du einen medizinischen Notfall? Wie kannst du für zukünftige Möglichkeiten Geld zur Verfügung haben, sodass du zur richtigen Zeit investieren kannst? Wie kannst du in dich selbst investieren, sodass du langfristig mehr verdienen kannst? Ganz einfach, indem wir lernen, unsere Finanzen in den Griff zu bekommen, indem wir lernen, ein Budget zu erstellen, das uns am Geldausgeben hindert. Nur so können wir sicherstellen, dass wir finanziell weiterkommen, uns nicht verschulden und unser Geld nicht für Sachen ausgeben, die wir nicht benötigen. Hierfür stelle ich dir ein System vor, mit dem du dir ein sicheres Budget aufstellen kannst. Ziel davon ist es, deine langfristigen finanziellen Ziele zu erreichen, ohne groß auf das Leben im Moment verzichten zu müssen. Willkommen bei Money Talk. Als erstes müssen wir das Geld definieren, das wir zur Verfügung haben. Unser Einkommen. Du musst wissen, wie viel Geld du pro Monat zur Verfügung hast. Dazu zählen Lohn, Geld aus Nebenbeschäftigungen, Dividenden, Einnahmen aus Beteiligungen und so weiter. Wir müssen wissen, wo wir stehen und womit wir arbeiten können. Bei den eigenen Finanzen kann man nicht genau genug sein. Wir brauchen eine konkrete Nummer. Diese Nummer müssen wir aufschreiben und auch aktualisieren, falls sie sich verändert. Dazu eignen sich Excel, Google Spreadsheets oder dafür bestimmte Apps. Damit legen wir die Grundbausteine für unsere Dokumentation und Nachvollziehbarkeit. Die Informationen dazu holst du dir am besten aus deinen Bankauszügen. Dort siehst du genau, was du effektiv an Lohn ausbezahlt bekommst. Nehmen wir Folgendes an. Du hast einen Job und verdienst netto 4.500 € im Monat, also 54.000 im Jahr. Nebenbei konntest du bereits erste Erfahrungen auf dem Aktienmarkt sammeln und erhältst 50 € pro Monat an Dividenden. Zusätzlich hilfst du am Wochenende noch in einer Bar aus und erhältst dafür weitere 400 € pro Monat. Also hast du 3 Einnahmequellen, die du separat ausweist. Zusammen hast du 4.950 € im Monat, die reinkommen. Damit haben wir eine konkrete Zahl, mit der wir weitermachen können. Wir wissen also genau, was reinkommt. Nun geht es darum herauszufinden, wie du das Geld ausgibst. Die Ausgaben sind ein sehr kritisches Thema. Es kann sehr unangenehm sein, wenn man sich bewusst macht, dass man teils über seinen Verhältnissen lebt. Möglicherweise macht man sogar Schulden. Der erste Schritt Richtung Besserung ist es, sich bewusst zu machen, wie viel Geld man ausgibt. Man muss sich damit konfrontieren. Dafür bekommt man mit der Zeit ein Gefühl der Kontrolle und man sieht sein finanzielles Ziel klarer. Darum ist es sehr wichtig, auch hier genau und ehrlich zu arbeiten. Die Ausgaben stellen wir den Einnahmen gegenüber. Da die Einnahmen mehrheitlich aus dem Lohn bestehen, müssen wir als allererstes etwas beachten, das gerne vergessen geht. Die Steuern. Nur weil wir knapp 5.000 € verdienen, heißt das nicht, dass uns 5.000 € zur Verfügung stehen. Wir müssen die Steuern beachten und bereits monatlich Geld beiseite legen, um diese am Ende des Jahres bezahlen zu können. Die Steuern sind abhängig von Land, Wohnort, Einnahmen und vielen weiteren Faktoren. Daher macht es Sinn, sich vergangene Steuerrechnungen anzuschauen und die dort verwendeten Werte als Richtwerte zu nehmen. In unserem Beispiel rechnen wir mit 10%, die wir monatlich beiseite legen, um die Steuern bezahlen zu können. Um die weiteren Ausgaben zu definieren, brauchen wir Bankauszüge oder Abrechnungen von Kreditkarten. Ein kleiner Rat am Rande. Verwende bitte in Zukunft Kreditkarten und kein Bargeld. Warum? Eine Kreditkarte ist ein guter Anfang, deine sogenannte Kreditwürdigkeit aufzubauen. Je besser deine Beziehung zu deinem Anbieter ist, desto leichter wirst du später an einen Kredit für eine Hypothek oder als Start für dein neues Geschäft erhalten. Wichtig ist, dass du deine Kreditkarte jeden Monat zu 100% bezahlst. Wenn es eine Art von Schulden gibt,
die du auf keinen Fall haben möchtest, dann sind das Kreditkartenschulden. 19% Zinsen sind hier nicht unüblich und das kann sehr schnell sehr teuer werden. Darum am besten mit einem Dauerauftrag direkt abbezahlen. Als zweiter Grund ist die bessere Nachvollziehbarkeit. Wenn ich ausschließlich mit meiner Kreditkarte bezahle, kann ich am Ende des Monats genau sehen, wofür ich mein Geld ausgegeben habe. Bei Bargeld ist dies sehr schwierig und funktioniert nur, wenn ich jede einzelne Quittung aufbewahre. Kreditkarten erlauben uns das schnelle Bezahlen, ohne den Quittungen nachrennen zu müssen. Die meisten Kreditkarten bieten eine Art von Bonus an, Flugmeilen, Cashbacks oder Bonuspunkte, die man durch das alltägliche Nutzen der Karte ansammeln kann. Das Geld würde man so oder so ausgeben, nur mit der Kreditkarte bekommt man einen Teil des Geldes zurück in Form von verschiedenen Benefits. Abschließende Worte zum Einschub Kreditkarte: Bezahle so oft es geht mit deiner Kreditkarte und priorisiere das Bezahlen der Kreditkartenabrechnung am Ende des Monats. Zurück zu den Ausgaben. Die Ausgaben solltest du jeden Monat verfolgen, dokumentieren und vergleichen. Werde dir bewusst, wofür du dein Geld ausgibst und beherrsche deine Ausgaben. In einem ersten Schritt müssen wir die Fixkosten definieren. Das sind die Ausgaben, die jeden Monat gleich groß sind. Schauen wir uns an, wie das aussehen könnte. 10% legen wir für die Steuern auf die Seite. Vielleicht bezahlst du Miete oder musst du Hypothek abbezahlen. Nehmen wir dafür 1000 Euro. Dann musst du noch deine Krankenkasse und weitere Versicherungen zahlen, vielleicht 400 Euro. Eventuell hast du ein Auto und musst Leasinggebühren zahlen, machen wir 300 Euro. Dann kommt die Versicherung dafür dazu, nochmals 200 Euro. Also musst du dein Auto tanken und brauchst ca. 100 Euro im Monat für das Benzin. Alternativ nutzt du die öffentlichen Verkehrsmittel, dann verwende dein Abonnementpreis. Dann hast du ein Smartphone und bezahlst 50 Euro im Monat für den Vertrag. Wahrscheinlich hast du einen Internetanschluss und ein TV zu Hause, nochmals 50 Euro. Je mehr wir definieren können, desto besser und desto genauer wird unser Budget. Wie viel verwendest du für deine Einkäufe? Sagen wir 300 Euro im Monat. Wie oft isst du auswärts oder bestellst dir etwas nach Hause? Rechnen wir mit weiteren 300 Euro im Monat. Dann brauchen wir Geld für Fun, für Spaß, für unsere Freunde, Kino, Ausgang, was auch immer es für dich ist. Nehmen wir hier nochmals 200 Euro. Zum Abschluss hast du vielleicht noch ein Fitness-Abo für 50 Euro im Monat. Diese Liste ist nicht abschließend. Finde heraus, was deine Fixkosten sind und versuche diese so genau und detailliert wie möglich aufzuschreiben. In unserem Beispiel haben wir Fixkosten von 500 plus 1000 plus 400 plus 300 plus 200 plus 100 plus 50 plus 50 plus 300 plus 300 plus 200 plus 50, also von 3.450 Euro. Vielleicht kaufst du noch ab und zu Geschenke für Freunde und Familie. Runden wir den Betrag auf 3.500 Euro. Jetzt haben wir eine konkrete Zahl bei den Einnahmen und eine konkrete Zahl bei den Ausgaben. Wie groß ist die Differenz? 1.500 Euro. Das bedeutet, du hast damit 1.500 Euro positiver Cashflow. Das Wichtigste an dieser Übersicht ist, dass die linke Seite größer als die rechte Seite ist. Ansonsten machst du Schulden und das geht nicht. Solltest du bei deiner Gegenüberstellung feststellen, dass bei dir die Ausgaben größer als die Einnahmen sind, dann hast du zwei Möglichkeiten. Im Idealfall solltest du beide Möglichkeiten gleichzeitig wahrnehmen. Die erste Option ist es, die linke Zahl zu erhöhen. Du musst mehr Geld verdienen. Es gibt viele Möglichkeiten, mehr Geld zu verdienen. Durch einen neuen Job, einen Nebenjob, als Freelancer, online oder mit Anlagen. Die linke Seite muss größer werden. Parallel dazu solltest du dich darum kümmern, deine Ausgaben zu senken. Diese Option ist kurzfristig einfacher umzusetzen, als deine Einnahmen zu erhöhen, aber am Ende vom Tag solltest du dich um beide Seiten kümmern.
Wie kannst du deine Ausgaben senken? Wir müssen zurückschrauben. Wir müssen auf gewisse Dinge verzichten. Das ist nichts Schlechtes. Wir müssen immer auf etwas verzichten, um etwas Größeres zu erreichen. Wenn wir einen athletischen Körper wollen, dann müssen wir auf Süßigkeiten und Softdrinks verzichten. Mit der Zeit lernen wir, dass der Verlust und unser Verzicht gar nicht mal so schlimm ist, wie wir anfangs gedacht haben. Wir geben also kurzfristige Glücksgefühle auf, die wir durch Süßigkeiten erhalten, und tauschen sie gegen langfristige Glücksgefühle ein, die wir durch einen gesunden Körper erhalten. Wir verzögern unsere Erfolgsmomente. Und das ist der richtige Mindset, den wir brauchen. Uns interessiert nicht der jetzige, kurzfristige Erfolgsmoment. Wir wollen einen lang anhaltenden Erfolgsmoment erreichen. Und darum ist das Verzichten unglaublich wichtig. Nur so lernen wir die späteren Erfolgsmomente zu schätzen. Wie können wir nun unsere Ausgaben senken? Wir gehen jede Position auf der Ausgabenseite durch und prüfen, ob wir dort etwas machen können. Brauchen wir das teure Auto oder gibt es günstigere Autos, die dazu noch weniger Benzin verbrauchen? Gibt es günstigere Smartphone-Verträge, die völlig ausreichend sind? Brauche ich überhaupt noch einen Festnetzanschluss? Muss ich so oft auswärts essen gehen oder wird es sogar zu einem speziellen Event, wenn man das seltener macht? Wenn wir an allen Positionen ein bisschen schrauben können, dann sehen wir, dass wir ganz schnell wieder in den grünen Zahlen sind. Zurück zu unserer Übersicht. Wir haben nun endlich einen positiven Cashflow. Super, aber was machen wir damit? Es gibt ein System, das vorhersieht, wie man seine Finanzen im Idealfall einsetzen sollte. Schauen wir uns das Prinzip im Detail an. Das System sieht eine prozentuale Verteilung der Einnahmen vor. So sind wir frei von konkreten Werten und können es auf jede Lebenssituation anpassen. Wir weisen also gewisse Prozentzahlen gewissen Bereichen zu und budgetieren diese Bereiche. Der erste Bereich, unser erstes Budgetkonto, heißt Notwendigkeiten. Das sind die Fixkosten, die wir am Anfang definiert haben. Miete, das Auto, das Handy, Einkäufe und so weiter. Im Idealfall budgetieren wir diese Ausgaben auf 55% unseres Einkommens. Sollten wir momentan mehr als 55% unserer Einnahmen an Fixkosten haben, dann müssen wir diese reduzieren. Mit einem 55% Budget für Notwendigkeiten geben wir uns genügend Spielraum, um finanziell wachsen und Fortschritte machen zu können. Das Wichtigste ist also, unsere Ausgaben so weit zu reduzieren und unsere Einnahmen so weit zu erhöhen, dass wir nur 55% unserer Einnahmen für Notwendigkeiten ausgeben. Der zweite Bereich sind unsere langfristigen Spareinlagen. Diesen Bereich füttern wir mit 10% unserer Einnahmen, und zwar bis wir so viel Geld haben, dass es 6 Monate unserer Einnahmen entspricht. Dieses Geld ist unser Notfallplan. Wenn wir unseren Job verlieren oder einen medizinischen Notfall haben, dann müssen wir das decken können, ohne Schulden aufnehmen zu müssen. Dieses Geld wird nur im Notfall verwendet. 10% jeden Monat, bis wir 6 Monate angespart haben. Der nächste Bereich ist für unsere finanzielle Freiheit. Wir wollen so früh wie möglich damit beginnen, uns finanziell unabhängig zu machen. Wie schaffen wir das? Jeden Monat verwenden wir 10% unserer Einnahmen für dieses Ziel. Wir legen das Geld an und investieren. Wir verwenden das Geld, um eine Geschäftsidee zu verwirklichen. Was es auch ist, dieses Geld soll dazu verwendet werden, mehr Geld zu verdienen. Dieses Konto müssen wir regelmäßig füttern. Wir wollen sicherstellen, dass wir genügend Geld zur Verfügung haben, sollte sich eine gute Chance ergeben. Der vierte Bereich ist Bildung. Wir müssen ständig an uns arbeiten und lernen. Weitere 10% sollten wir in uns investieren. Neue Fähigkeiten lernen, Kurse besuchen, Weiterbildungen machen, Bücher kaufen und so weiter. Dadurch wächst unsere Persönlichkeit und wir können unseren Lohn erhöhen und erfüllende Arbeiten übernehmen. Es ist wichtig, sich ständig weiterzuentwickeln, und darum müssen wir das auch budgetieren. Schulen und Weiterbildungen sind teuer und hier darf nicht gespart werden.
10% jeden Monat investierst du in dich. Das 5. Konto ist Spaß und Leben. Wenn wir nur arbeiten und Geld verdienen, dann werden wir nicht erfüllt. Wir müssen uns belohnen und das Leben genießen. Uns selbst etwas Gutes tun. Damit steigern wir unsere Motivation und wir dürfen das Geld, das wir verdienen, auch genießen und nicht erst im Alter davon profitieren. 10% unserer Einnahmen sollten in unsere Spaßtasche gehen. Shopping, Ausgang, Ferien, Kino und so weiter. Wir haben hart dafür gearbeitet und dieses Geld können wir schamlos ausgeben. Aber ja nicht mehr ausgeben, als uns zur Verfügung steht. Für Ferien müssen wir wahrscheinlich sparen und in den vorherigen Monaten weniger shoppen gehen, um uns die Ferien leisten zu können. Der letzte Bereich, die letzten 5%, verwenden wir für andere. Wir geben. Warum? Weil wir dadurch lernen, dass es genug Geld gibt. Wir sind nicht darauf angewiesen. Wenn wir 5% unserer Einnahmen weggeben, dann lernen wir, nicht daran festzuhalten und wir entwickeln keine Verlustängste. Wenn wir unser Geld in einer geballten Faust festklammern, dann hat es keinen Platz für Neues. Wir verschließen uns gegenüber neuen Möglichkeiten und Chancen. Indem wir wissentlich Geld weggeben in Form von Spenden, Geschenken oder Beiträgen, dann konditionieren wir uns, dass wir genügend davon haben und öffnen uns gegenüber neuen Möglichkeiten. Und daher kommt das wirkliche Freiheitsgefühl, nicht von Geld abhängig zu sein. Zu geben ist eine großartige Angewohnheit und lehrt uns, diese Freiheit zu fühlen. Wir haben uns angeschaut, wie wir unsere Einnahmen dokumentieren, wie wir unsere Ausgaben feststellen und reduzieren können und wie wir unser Geld einsetzen sollten. Beim Budgetieren kommt es weniger auf die Beträge oder die prozentuale Verteilung an, sondern vielmehr um die Gewohnheit. Es geht um die Gewohnheit und den bewussten Umgang mit Geld. Diese gilt es zu entwickeln. Der Grund, warum die meisten Lottogewinner ihren Gewinn schneller los sind, als sie ihn gewonnen haben, ist die fehlende Gewohnheit und Achtsamkeit mit Geld. Darum ist es wichtig, früh damit anzufangen und sich an das Budgetieren zu gewöhnen. Damit baust du dir ein Fundament, auf das du ein Leben lang aufbauen kannst. Du wirst auch in Zukunft mit mehr Einkommen und höheren Beträgen umgehen können, weil du dir den Umgang bereits angewöhnt hast. Am Anfang dauert es vielleicht 15 bis 20 Minuten jede Woche, aber mit der Zeit wird dies zu einer halben Stunde pro Monat. Und sobald du eine Gewohnheit entwickelt hast, läuft es von ganz alleine. Fang damit an, deine Einnahmen und Ausgaben zu dokumentieren. Setze dich vor deine Bankauszüge und Kreditkartenabrechnungen und setze dir Ziele. Starte eine Excel-Liste, ein Google Spreadsheet oder lade dir die passende App herunter. Aber fang damit an. Noch heute. Wenn du Fragen zum Video oder zum Budgetieren hast, dann lass uns doch gerne einen Kommentar da. Ansonsten freue ich mich über einen Kommentar zum Thema Budgetieren. Wie gehst du mit deinem Budget um? Was sind für dich die größten Hindernisse? Lass es uns wissen. Vielen Dank für deine Zeit, die du dir genommen hast, um dieses Video anzuschauen. Und bis zum nächsten Mal, hier bei Money Talk.